Wir leben in einer stark innovationsgetriebenen Welt. Wir brauchen für die Innovationen, die wir in den nächsten Jahren benötigen, alle hellen Köpfe. Ja, das ist meine Meinung, das ist mein Credo, warum wir also auch die Frauen reinholen müssen in die Technologieentwicklung. Das heißt, wir brauchen insgesamt mehr junge Leute in technischen Berufen. Aber hier fokussieren wir uns natürlich auch besonders auf die Frauen, weil hier ein, ich sage mal, ungehobenes Potenzial liegt. Das ist kein Randthema für uns, kein Luxusthema für uns, es ist wesentlicher Bestandteil unserer Unternehmensstrategie. Die IT-Branche ist eine große Chance für die Frauen. Auf der einen Seite, weil wir einen Fachkräftemangel haben, derzeit sind 5000 Stellen unbesetzt, und auf der anderen Seite, weil die IT-Unternehmen bemüht sind, den Frauenanteil zu erhöhen. Als eine Forschungsorganisation, von der verlangt wird, kreativ und innovativ zu sein, braucht es bei uns eine wichtige, grundlegende Ressource, das heißt Vielfalt und Diversifikation. Ja, und wenn man keine Diversität hat, dann wird es nur immer die gleichen Innovationen geben. Es ist auch ganz wichtig, dass man schnell in bestimmte Situationen sich reinfinden kann, flexibel ist und dort auch immer bereit ist, neue Sachen zu lernen. Und da bewährt sich auch natürlich, dass man einen guten Mix hat von auch Frauen und von Männern, die auch hier diese Flexibilität mitbringen. Wir brauchen einen Diskurs, wir brauchen verschiedene Sichtweisen, verschiedene Ausbildungen, verschiedene Zugänge zu den Themen, und nur durch einen solchen Dialog, der durch Vielfalt geprägt ist, können wir auch wirklich unsere Aufgabe erfüllen, um einen weltweiten Wettbewerb auch an vorderster Front mitzuarbeiten. Weil es einfach notwendig ist, dass wir mehr Frauen haben in der Technik, im Unternehmertum. Das weiß man aus Studien, das steigert das Allgemeinwohl, auch innerhalb des Unternehmens, des Betriebsklimas. Und ich denke, es gehören 3 Beiträge dazu. Das eine ist der Unternehmer. Wir haben eine Verantwortung, hier Rollenmodell zu sein, das zu fördern. Es gehört der Einzelne, die Gesellschaft dazu, auch hier Unterstützung zu leisten und auch die Politik Rahmenbedingungen zu schaffen, die Themen wie Familie und Vereinbarkeit mit Beruf und Familie ermöglichen. Und es braucht da von Seiten der Politik die Möglichkeit, Firmen vor den Vorhang zu holen, die sich im Besonderen natürlich mit dem Thema befassen. Das heißt, ich glaube, es braucht da komplett neue Ausbildungsformen, Formate, und wir müssen uns überlegen, wie wir die Frauen fördern können. Wir müssen bei den Frauen auch ganz früh ansetzen. Wir müssen im Kindergarten ansetzen, die Neugierde wecken. Bei Women & Code geht es darum, Frauen das Programmieren beizubringen. Wir machen dabei einen Haufen Anfängerinnenkurse, wo Frauen eingeladen sind, sich das Programmieren ein bisschen anzuschauen. Wir wollen einfach mehr Frauen in die Technik bringen. Dass wir in Österreich hier einiges noch vor uns haben, einige Hausaufgaben haben, die wir noch nicht erledigt haben. Also da gibt es ganz, ganz viel zu tun, Aufklärungsarbeit, aber es beginnt bei jedem Einzelnen von uns, dass man einfach schaut, dass diese Stereotypen, die wir da haben, dass man die auflöst. Mein Appell an alle Frauen: Schlagt diesen beruflichen Werdegang ein. Es ist ein spannendes Umfeld, in dem man innovativ arbeiten kann, und das Gehalt ist besser als im Handel oder im Dienstleistungsbereich.